Flak-Artillerie sichert den Hafen gegen feindliche Luftangriffe. Amerikanische Bomber sind unter dem Schutz britischer Jagdflieger eingeflogen. Alarmstart bei unseren Jägern. Die Flak legt eine Sperre vor militärisch besonders wichtigen Zielen im Hafengebiet. Ein Reihenwurf der amerikanischen Bomber. Ein Teil der Bomben fiel ins Wasser. Kondensstreifen zeigen den Weg der angreifenden Jäger. Dort hinten ist eine Feindmaschine brennend abgestürzt. Hier oben hat sich ihr Schicksal vollzogen. Der britische Jagdflieger ist in großer Höhe mit dem Fallschirm abgesprungen. Er wird gefangen genommen. Der Fallschirm wird geborgen. Das blieb von dem feindlichen Jäger übrig.